Es gibt einen Satz, den Menschen sagen, kurz bevor etwas in ihnen zerbricht. Er klingt harmlos, fast vernünftig. So schlimm ist es doch gar nicht. Sie sagen ihn über eine Beziehung, die sie leer zurücklässt, über einen Job, der sie aushöhlt, über eine Situation, die längst wehtut. So schlimm ist es doch gar nicht. Und das Erschreckende ist nicht, dass sie lügen. Das Erschreckende ist, dass sie es wirklich glauben. Für sie stimmt der Satz. Nur stimmt mit dem, was sie noch ertragen können, längst etwas nicht mehr. Heute geht es um Menschen, die zu viel aushalten. Die bleiben, um etwas zu retten, das sie immer weiter verletzt. Und um die leise Frage, die keiner laut stellt. Wie wird ein Mensch überhaupt so geduldig mit seinem eigenen Schmerz? Denn Schmerz auszuhalten fühlt sich nach Charakter an, nach Stärke, nach jemandem, der nicht beim ersten Gegenwind wegläuft. Aber genau dieses Selbstbild ist die Falle. Was du für eine Tugend hältst, hast du dir in Wahrheit antrainiert. Ohne es zu merken, ganz nebenbei. Und wenn du dich gerade ein bisschen ertappt fühlst, dann schau weiter. Denn gleich verstehst du, warum ausgerechnet die stärksten Leute am längsten am falschen Ort bleiben. Stell dir vor, du kommst aus dem hellen Tageslicht in einen dunklen Raum. In der ersten Sekunde siehst du fast nichts. Alles ist schwarz. Aber du bleibst stehen und nach ein paar Minuten passiert etwas Seltsames. Du erkennst Umrisse, die Couch, den Tisch, die Tür. Der Raum ist keinen Deut heller geworden. Nur deine Augen haben sich angepasst. Sie halten die Dunkelheit jetzt für normal. Genau das macht dein System mit Schmerz. Es passt sich an. Was am Anfang unerträglich war, wird nach Wochen zum Hintergrund rauschen. Nicht, weil es weniger wehtut, sondern weil du aufgehört hast, es überhaupt noch zu bemerken. Deine Schmerzschwelle ist keine feste Linie. Sie verschiebt sich. Und sie verschiebt sich immer in dieselbe Richtung. Nach oben. Jede Kränkung, die du schluckst, hebt die Latte für die nächste. Und irgendwann sagst du Sätze, bei denen ein Fremder zusammenzucken würde. Ach, das ist bei uns normal. Das war schon immer so. Er meint das nicht böse. Und du hörst gar nicht mehr, wie hoch die Messlatte inzwischen liegt. Das ist der erste Grund, warum du nicht gehst. Du gehst nicht, weil du gar nicht mehr siehst, wie dunkel es geworden ist. Und einen Raum, den man für normal hält, verlässt niemand. Deshalb ein kleiner Handgriff, den du noch heute machen kannst. Such dir einen Menschen, der dich vor 2, 3 Jahren gut gekannt hat, und frag ihn ehrlich. Habe ich mich verändert? Wirke ich müder, leiser, kleiner als früher? Du brauchst diesen Blick von außen, weil deine eigenen Augen sich längst an die Dunkelheit gewöhnt haben. Jemand, der nicht mit dir im Raum saß, sieht die Schwärze noch, die du nicht mehr wahrnimmst. Aber selbst wenn du sie siehst, bleibst du oft trotzdem. Und das liegt an etwas, das noch stärker zieht als reine Gewöhnung. Es liegt an den guten Momenten. Stell dir eine Pflanze vor, die du seit Jahren pflegst. Meistens steht sie einfach da. Kein Grün, kein Zeichen, nichts. Du gießt trotzdem weiter. Und dann, einmal im Jahr, völlig unerwartet, öffnet sich eine einzige Blüte. Nur für einen Tag. Und dieser eine Tag lässt dich die 11 trostlosen Monate davor komplett vergessen. So wirken die guten Momente in einer verletzenden Verbindung. Nicht die schlechten Tage halten dich fest. Die guten halten dich fest. Genauer gesagt, die seltenen, unberechenbaren Guten. Denn hier steckt ein Mechanismus, der brutal zuverlässig ist. Eine Belohnung, die immer kommt, wird langweilig. Eine Belohnung, die nur manchmal kommt, macht süchtig. Wenn du nie weißt, ob heute der warme Mensch da ist oder der kalte, dann hörst du nicht auf zu hoffen. Du bleibst wachsam, du liest jede Stimmung. Du wirst zum Experten für einen einzigen guten Tag. Und du fängst an, die schlechten Tage bei dir selbst zu suchen. Vielleicht war ich zu anstrengend. Vielleicht lag es an mir. Und jeder gute Moment schreibt die Rechnung neu. Er löscht in deinem Kopf wochenlange Kälte und flüstert dir zu: Siehst du, so ist es doch eigentlich. Das ist der echte Mensch. Auf den warte ich. Nimm dir deshalb heute Abend 30 Sekunden und schreib einen einzigen Satz auf.
War heute besser oder schlechter als gestern? Kein Roman, nur besser oder schlechter. Mach das eine Woche lang und dann lies nicht die einzelnen Tage, sondern die Richtung. Die seltene Blüte blendet dich. Aber die Linie über 7 Tage lügt nicht. Diese Hoffnung ist mächtig. Aber sie allein erklärt noch nicht, warum Menschen bleiben, obwohl sie die Blüte kaum noch glauben. Dafür braucht es einen zweiten, viel leiseren Trick deines Kopfes. Frag dich einmal, wofür du eigentlich bleibst. Für das, was gerade ist? Oder für das, was einmal war? Und für das, was angeblich noch werden könnte? Die meisten bleiben nicht wegen der Gegenwart. Sie bleiben wegen einer Erinnerung an den Anfang, als noch alles leicht war. Und wegen eines Films im Kopf, in dem irgendwann wieder alles so wird. Du liebst dann nicht den Menschen vor dir. Du liebst sein Potenzial, die Version, die er sein könnte, wenn er sich nur ändern würde. Und du wartest auf jemanden, den es in dieser Form vielleicht nie geben wird. Dazu kommt ein Rechenfehler, den dein Kopf ständig macht. Je mehr Zeit, Kraft und Herz du schon hineingesteckt hast, desto teurer fühlt sich das Gehen an. Nach 5 Jahren zu gehen bedeutet in deinem Kopf, dass 5 Jahre umsonst waren. Also legst du lieber ein 6. drauf. Nicht, weil es klüger ist, sondern weil Aufhören sich wie eine Niederlage anfühlt. Aber die Jahre, die schon weg sind, kommen nicht zurück, egal wie lange du noch bleibst. Du wirfst gutes Leben hinterher, nur um schlechtes Leben nicht abschreiben zu müssen. Stell dir deshalb eine einzige, kühle Frage. Nicht, wie viel habe ich schon investiert, sondern, wenn ich heute frisch hier ankäme, ohne die ganze Vorgeschichte und alles wüsste, was ich jetzt weiß, würde ich mich noch einmal genau dafür entscheiden. Diese Frage schneidet die verlorenen Jahre einfach ab. Sie fragt nur nach heute. Und die Antwort, die dann in dir hochkommt, ist oft erschreckend klar. Und hier stoßen viele auf etwas Verwirrendes. Sie sehen das alles. Sie verstehen es sogar. Und sie bleiben trotzdem. Warum bewegt man sich nicht, obwohl man längst begriffen hat? Dafür müssen wir in die unangenehmste Ecke leuchten. Es gibt einen Zustand, in dem ein Mensch aufhört, sich zu wehren. Nicht, weil er zufrieden ist, sondern weil er gelernt hat, dass Wehren nichts bringt. Wenn du oft genug versucht hast, etwas zu ändern und jedes Mal gegen dieselbe Wand gelaufen bist, dann zieht dein System irgendwann einen stillen Schluss. Egal, was ich tue, es ändert sich sowieso nichts. Und ab da versuchst du es gar nicht mehr. Selbst wenn die Tür plötzlich offen stünde, bliebst du sitzen, weil dein Kopf gelernt hat, dass Türen sich nicht öffnen lassen. Bequemlichkeit ist das nicht. Was hier wirkt, ist eine antrainierte Ohnmacht. Und von innen fühlt sie sich nicht wie eine Entscheidung an, sondern wie die nackte Wahrheit über dein Leben. Dazu kommt etwas, das fast niemand über sich zugeben will. Dein Nervensystem hat vertrauten Schmerz lieber als unbekannte Freiheit. Das Bekannte, selbst wenn es weh tut, ist berechenbar. Und Berechenbarkeit fühlt sich für dein System nach Sicherheit an, ganz egal, wie schlecht es dir dabei geht. Deshalb kann allein der Gedanke ans Gehen mehr Angst auslösen als das Bleiben. Nicht, weil das Bleiben schön wäre, sondern weil du wenigstens weißt, wie sich dieser Schmerz anfühlt. Der Schmerz danach ist ein fremdes Land ohne Landkarte. Wenn du diese Ohnmacht in dir spürst, dann fang winzig an, und zwar an einer Stelle, die mit der großen Sache überhaupt nichts zu tun hat. Ändere eine einzige Kleinigkeit, die du seit Monaten wortlos erträgst. Den Stuhl, auf dem dein Rücken jeden Abend schmerzt. Die App, die dich leer scrollt. Irgendwas, das du sofort abstellen kannst. Du beweist deinem System damit einen einzigen Satz. Ich kann etwas verändern. Türen gehen doch auf. Und dieses kleine Ja ist der erste Riss in einer Wand, die du für massiv gehalten hast. Und wenn du das alles begriffen hast, die Gewöhnung, die Hoffnung, den Rechenfehler, die Ohnmacht, dann bleibt am Ende nur noch eine einzige Frage übrig. Und sie entscheidet wirklich alles. Die Frage lautet nicht, wie viel Schmerz du aushalten kannst. Diese Frage hast du dir dein halbes Leben gestellt und du bist verdammt gut darin geworden, sie mit immer mehr zu beantworten. Die richtige Frage lautet, wohin dieser Schmerz dich bringt.
Denn es gibt zwei völlig verschiedene Arten von Schmerz und dein System wirft sie ständig in denselben Topf. Es gibt den Schmerz, der dich formt, der weh tut, aber dich irgendwo hinträgt. Das Training, das brennt und dich stärker macht. Der Abschied, der reißt und Platz schafft. Dieser Schmerz hat eine Richtung und es gibt den anderen, den Schmerz, der dich nur langsam abträgt, der jeden Tag ein Stück von dir wegnimmt und nichts dafür zurückgibt. Kein Wachstum, kein Ziel, keine Zukunft, nur Verschleiß. Aushalten ist nur dann eine Stärke, wenn am Ende etwas daraus entsteht. Ertragen ohne Richtung hat mit Stärke nichts zu tun. Es ist ein langsames Verschwinden, das sich als Tapferkeit verkleidet. Und genau hier liegt der eigentliche Hebel. Solange du deinen Wert daran misst, wie viel du ertragen kannst, wählst du immer wieder den falschen Schmerz, weil jedes Leiden dir dann beweist, wie stark du bist. Aber dein Wert hängt nicht daran, wie viel Gewicht du trägst. Ein Mensch, der eine Last endlich absetzt, ist kein bisschen schwächer als der sich darunter krümmt. Er hat nur aufgehört, sein Rückgrat mit seinem Leiden zu verwechseln. Das ist der Moment, in dem sich alles dreht. Nicht, wenn du noch mehr aushältst, sondern wenn du zum ersten Mal fragst, baut dieser Schmerz etwas auf oder trägt er mich nur ab? Und dann ehrlich hinhörst, was die Antwort ist. Nur verschwindet ein Schmerz, den du jahrelang getragen hast, nicht einfach, sobald du ihn erkennst. Er zieht sich in den Körper zurück und dort meldet er sich an einer Stelle, die dich als allererstes am Tag erwischt. All das Ertragene muss ja irgendwo hin. Und oft landet es genau da, wo der Tag beginnt. In dieser bleiernen Schwere am Morgen, wenn dein Körper sich weigert aufzustehen, obwohl du eigentlich geschlafen hast. Diese Morgenschwere hat mit Faulheit selten etwas zu tun. Oft ist sie die stille Rechnung für all den Schmerz, den du tagsüber gar nicht mehr spürst, weil du dich so gut daran gewöhnt hast. Warum du morgens kaum aus dem Bett kommst und was in diesen ersten 10 Minuten wirklich in dir passiert, darum geht es im verlinkten Video. Wenn du verstehst, was deine Morgenschwere dir sagen will, hältst du das früheste Warnsignal deines Körpers in der Hand. Und du erkennst schon vor dem ersten Kaffee, ob du gerade einen Schmerz trägst, der dich aufbaut, oder einen, der dich leise abträgt. Genau das nimmst du aus dem verlinkten Video mit.